Hey Freunde, willkommen zum nächsten Test. Jetzt ist dran die Tropic Little Star. Eine wirklich schöne kleine Batterie. Gekostet hat sie 8 bis 10 Euro, je nachdem wo ihr sie kauft. Ich habe sie bei Röder bekommen für 10 Euro, soweit ich weiß. Ja, Batterie von Tropic kenne ich alle kaum, deswegen ist für mich auch jetzt eine Überraschung die zu testen. Und NEM sind hier 240 Gramm und wir haben einen Kaliber von... steht nicht drauf. Steht echt nicht drauf. Moment. Nö, steht nicht drauf, aber ich werde mal jetzt behaupten, das sind 25 Millimeter. Ja also, wir sehen uns gleich draußen zur Zündung der Little Star von Tropic. So Freunde, jetzt zum Test die Tropic Little Star wie versprochen. 10 Euro kostet hier, mal schauen. 10 Euro kostet hier, mal schauen. Ganz schön groß die Little Star. Also von mir auf jeden Fall eine Kaufempfehlung. Macht's gut. 10 Euro kostet hier, mal schauen. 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 Bis zum nächsten Mal.